This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend, the end of our elaborate plans. Look up! Oh! Verliert die bloß nicht! Holt ihn mir! Mr. Brot, wo waren Sie? Wir hatten roten Alarm! Ich hab draußen Gänseblümchen gepflückt. Ich bin in der guten alten Steinzeit und gerate nicht in Panik. Und da draußen vor der Tür ist ein Dinosaurier und ich gerate unverzüglich in heillose Panik! Ah! Ah! Hilfe! Hilfe! Ah! Ah! Geschichte der neuen Welt schritt unaufhörlich voran. Der Westen wurde erobert. Städte entstanden, wo vorher Prärie war. Und erneut wurden die Brote verheizt. Ich bin El Broto, der scharlachrote Rächer der Entbroteten. Dieser grüne Jammerlappen hat dich jahrelang zum Klavierspielen gezwungen. Das kann ich nicht dulden. Ja, und sie sprengen mich immer in die Luft. Sie zwingen mich zum Pokerspiel und ziehen mich immer als Testkandidat. Bis auf die Alabasterschnecken, die Wurzelgimpel und die Hautzahntiger, die unser mutiger Captain noch zu Knecke 5 bringen muss. Wieder irgendeine Höllenmaschine gebaut. Genau. Wie weit bist du denn mit dem Kameraroboter, Briegel? Die ersten Leute kommen doch gleich. Ja. Ich muss nur schnell noch hier ein paar Sensoren justieren. Sonst fährt er nämlich sonst wohin, mein Kamerabot Ballhaus 2000. Und dann muss ich ihn noch einprogrammieren, dass er um die Bewerber drum herum fährt und nicht über sie drüber. Ich weiß nicht, was mir lieber wäre. Ja. Jetzt spiel schon, du Idiot! Aber ich hab dir gesagt, ich kann keine Posaune spielen, Joe. Hä? Wie oft habe ich dir gesagt, sag nicht meinen Namen im Fernsehen? Und du hattest 2 Tage Zeit zum Üben! 2 Tage reicht jetzt immer wirklich nicht, Joe. Ich meine, Entschuldigung, Joe. Ich wollte nicht Joe sagen, Joe. Joe, es tut mir leid. Gestern konnte ich auf alle meine Entchen, Joe. Alle meine Entchen. Das war das chillischärfste Casting, das ich jemals in meinem ganzen Leben abgehalten habe. Und das erste. Genau. Noch ein paar Tage mehr und wir haben alles zusammen. Wart's nur ab. Alter Brotschnitte. Ich würde jetzt um eine gnädige Ohnmacht bitten wollen. Ja. Danke. Danke. Blicken auf das letzte Jahr kann ich mit Fug und Recht behaupten, dass... dass ich gerade keine Ahnung mehr habe, was ich behaupten kann. Da gerade das zahme Gorilla-Baby vom Schaf meine Zettel weggerissen hat. Und mich damit bewirft. Was er mit den restlichen Zetteln gerade macht, möchte ich lieber nicht sagen. Igitt. Baby, sei lieb. Baby, komm, Badezeit. Schau mal, ich hab sogar dein Quietscheentchen. Böses Baby. Bleibt in Deckung und haltet immer nach dem nächsten Amboss Ausschau, der euren Namen trägt. Könntet ihr euren Techniker bitte sagen, dass er nicht nach jedem Satz donnern und blitzen soll? Er macht mir meinen ganzen Auftritt kaputt. Ich hab schon mit Lugosi gedreht, dem großen Lugosi, dem berühmten Dracula-Darsteller. Sag ihm das. Und was ist, wenn es doch dort spukt?
Ach, nun mach dich doch nicht lächerlich, Bernd. Es gibt keinen wissenschaftlichen Beweis dafür, dass es Geister gibt. Du siehst einfach zu viele Filme. Dieses Gefühl. Ach was, Berndi, was soll denn schon passieren? Nun, ein kopfloser Ritter könnte durchs Zimmer schweben. Ich bitte dich, Berndi! Wo nimmst du nur immer diese Ideen her? Von da hinten. Körper und viel zu kurze Arme. Ist das oft ein Problem für Sie? Definitiv. Ja, richtig. Ja, dann können wir Ihnen leider auch nicht helfen. Aber wenn Sie Spaß an Ping-Pong haben, gibt es jetzt etwas ganz brandneues. Jetzt gibt es Ping, das erste Ping-Pong-Spiel, das man ganz alleine spielen kann. Auf her, ja. Moment. So, das ist besser. Okay, ich war das mit dem Spuk. Ihr habt gewonnen. Tja, ich wollte nicht, dass das Schloss verkauft und in ein Golfhotel umgebaut wird. Sie haben uns ja auch prima an der Nase herumgeführt. Mit dem Genuschel, den falschen Zehen und dem Buckel erst. Buckel? Welcher Buckel? Ich würde eines noch mal genau wissen gerne. Wie haben Sie denn das gemacht mit diesem kopflosen Ritter? Ritter? Welcher Ritter? Hört mal, Jungs. Ihr solltet nach meinem Lachen abschalten. Jetzt habt ihr auch noch meinen Abgang versaut. Vielen Dank. Ich bin in meinem Verlies. Jawohl. Dilettanten.